Ich fahre heute mit einer Segelfähre über den Ärmelkanal. Und los geht's. Krass, oder? Das war wie ein Notsignal. Schön. Toll. Ja. Ich muss es wieder öfter machen. Das hier ist mein Papa und wir segeln heute über den Ärmelkanal. Wir sind zwar jetzt hier in Calais, wo die großen Fähren abfahren nach England, aber hier fährt unsere Segelfähre gar nicht. Wir müssen jetzt erstmal mit dem Zug ein bisschen fahren. Der Papa weiß zwar, dass es eine Segelfähre ist, aber was er vielleicht möglicherweise gleich darf auf dem Segelschiff, das weiß er noch nicht. Ich finde es erstmal cool, dass es überhaupt sowas gibt. Eine Fähre unter Segeln, nicht nur den dicken Dampfer da. Und dann, wir als Segler, macht es tierisch Spaß, da auf sowas zu machen. Und dann fahre ich nach England rüber auf dem Segelboot. Ja. Ganz prima. Boulogne-sur-Mer, da müssen wir so ein bisschen an der Küste runterfahren jetzt mit dem Zug. Und dann geht es von da aus los. Also ich bin richtig gespannt und ja, ich glaube, es wird eine ganz interessante Reise. Also so wie das Wetter heute aussieht, ist es zumindest keine anstrengende Überfahrt. Schade, da habe ich voll die Gischt ins Gesicht bekommen. Next station. Ich glaube hier, ja, da ist Sortie, da müssen wir raus. Wir steigen nicht in Boulogne-Ville aus, sondern in Boulogne-Tontelerie, weil das einfach viel näher am Hafen dran ist. Aber auch vom Hauptbahnhof sozusagen kommt man gut zum Hafen hin. Ich bin ein bisschen verrückt, ist das jetzt gerade, finde ich, was wir hier machen. Ja, es ist auf jeden Fall ungewöhnlich, aber Ja. verrückt. Okay, dann ist es nicht Hoffentlich verrückt. ist er das nicht. Ich bin echt gespannt, wie das. Also, wir treffen auch gleich Andrew da, der das nämlich betreibt. Und ich bin wirklich gespannt über was die Geschichte dahinter ist. Hinter dieser Verbindung, die jetzt hier stattfindet. Und preislich übrigens, also natürlich ist es teurer als die normale Fähre. Ja. Aber nicht so viel. Nicht mal so viel. Ja, ne? nicht mal so viel. Wir sind ein bisschen früher in Boulogne und am Strand, da ist auch schon richtig was los. Und von der Mole aus, da können wir jetzt die Einfahrt von Echoes, also der Segelfähre, sehen, wie sie aus Dover ankommt. Und die Leute, die sitzen alle vorne an Deck und es wirkt für mich so, als ob sie dabei richtig Spaß hätten. Ja, fahren sie ein. Boah, das ist jetzt also unsere Fähre. Geil. Total ungewöhnlich, aber irgendwie sieht es aus, als würde man da alle auf Deck fahren. Ach, das könnte interessant werden. Also es ist auch relativ windig, ne? Also ich bin... Ja, aber da muss man ja schon die Nase in den Wind halten, damit es einem nicht unbedingt schlecht wird. Was es übrigens schon auf der Webseite hieß, das werden wir gleich mal sehen, wie das funktioniert, dass schon hier in Boulogne-sur-Mer schon einreisen sozusagen offiziell nach Großbritannien, also dass hier schon unsere Pässe gecheckt werden. Da bin ich jetzt ganz gespannt, wie das funktioniert. Da sitzt er. Da sitzt der Police Nationale. Aha. Auf dem Boot. Da sind 2 Police National-Leute gerade drauf. Wahrscheinlich sind die gerade drauf gekommen. Die chillen jetzt gerade mal auf dem Boot. Wahrscheinlich werden wir auf dem Boot einfach kontrolliert. Fertig. Ich nehme es auch an. Aber von der Police National, also nicht von den Briten. Ich habe gedacht, es wäre von den Briten. Gucken wir mal, ob wir Jetzt gucken wir mal, draufkommen. ob wir das Schiff schon können. Es ist Ja. noch 20 Minuten vor der Abfahrt. Ja, nicht vor Abfahrt, Boarding. vor Boarding. Aber hier ist irgendwie alles offen und vielleicht können wir einfach drauf, oder? Also Ja, klar. So, jetzt geht's los. Jetzt wollen wir mal sehen, wie das losgeht und wie das eigentlich alles eingerichtet ist. Ob man da unter Bord darf oder nicht oder muss oder. Aber ich glaube, die fahren vorhin, als sie gekommen sind, alle an Bord oben. Ja, aber vielleicht war das jetzt nur für die Ankunft. Wir wissen das ja nicht. Ja. Aber wir gucken mal. Ist alright. Konstantin, hi. Hi. Hi, Matthias. Und es ist offensichtlich kein Problem, dass wir schon ein bisschen früher gekommen sind. Hallo, Matthias. Matthias, freut mich. Hallo, Konstantin. hi. Und das ist Andrew, eigentlich Brite, aber weil er in der Schweiz lebt, spricht er fließend Deutsch. Schneller habe ich noch nie eine Einreisepasskontrolle gemacht als gerade. Ja? Also das ist, glaube ich,
das braucht länger zu fahren, aber die Passkontrolle ist innerhalb von einer Sekunde gefühlt fertig. Es geht los, hier wird man super persönlich empfangen. Das ist echt, also ich finde es eigentlich eine coole Sache. Also bis jetzt ich finde das sehr angenehm hier. Ja, muss ich sagen bisher. Es sind halt nicht viele Leute, die die da drauf sind und das passt gut. Genau. Also ich bin positiv überrascht. Und so als richtiger Segler muss man natürlich nochmal einen genauen Blick drauf werfen, wie das hier alles funktioniert, wie das alles aussieht. Und das macht der Papa jetzt, aber dann geht's auch schon relativ schnell los. Einfach so, oder? Ah, so, okay. Und zur eigenen Sicherheit müssen wir hier so eine Schwimmweste tragen, zusammen mit so einem Seil, mit dem wir uns am Boot festmachen können. Immerhin kann die See hier ziemlich rau sein und wir wollen ja nicht in den Ärmelkanal fliegen. Jetzt fahren wir, glaube ich, erstmal mit dem Motor hier raus und dann aber geht's Segel los. Pull on port, when you echoes. That's understood, we will wait for the cargo ship. That's clear, thank you. Und dann geht's auch langsam los. Wir müssen aber noch ein bisschen warten, weil noch ein Frachter da in den Hafen einfahren möchte. Wo ist noch das Licht? Okay. Schlicht vom Laden. Das soll man nicht durchfahren, bis das Schiff da vorne aus dem Weg ist. Ist immer noch rot? Ah ja, ich sehe es. Was für Windstärke haben wir? Was denkst du? Ich denke, ja, jetzt draußen spürt man es deutlicher. Also ich schätze, ein Schaumkrönchen 4 bis 5 wird es wohl sein. Das heißt, wir kommen da gut voran. Also da geht auf jeden Fall was heute jetzt hier mit der Überfahrt. Aber wir müssen gegen den Wind. Das heißt, wir werden hart am Wind fahren. Boah, was bedeutet das? Das heißt, der Wind kommt von schräg vorne. Es wird nicht ganz so schnell sein, es wird aber ein bisschen wieder in die Wellen hineingehen. Das ein bisschen rauer werden. Turn into the wind and then we'll come up, putting the sail up and then turn away and go through. Aus dem Hafen raus fahren wir nämlich noch unter Motor, aber dann geht's auch schon direkt los und das Segel wird gehisst und wir fahren los, rein mit Windkraft. Es wird eine epische Bahnreise. Vom Nordkap bis nach Gibraltar. Ich möchte mit euch durch ganz Europa fahren. Dabei soll es nicht auf den Schnellstrecken gehen, sondern eher über die schönsten Bahnstrecken Europas. Das alles will ich mit euch machen, so ein bisschen die kleinen Nebenbahnen auch noch entdecken und dabei nicht auf den großen Strecken fahren, sondern einfach das richtige Europa erleben. Bis wir dann in Gibraltar angekommen sind. Wenn ihr das auch wollt, dann unterstützt die GoFundMe-Kampagne, die findet ihr unten in der Beschreibung. So, jetzt sind wir gleich raus aus dem Hafen. You could Aber jetzt hier gerade aus der Hafenausfahrt, da wackelt es schon ziemlich stark hier. Wir haben ja auch echt einen Wind so, aber gerade macht es richtig Spaß. Also mir macht es richtig Spaß. Also lohnt sich jetzt schon. Ich hoffe nur nicht, dass mir schlecht wird. Das wäre ein Problem. Aber aktuell geht's noch. Aber ich muss hier draußen auf den Horizont schauen. Uiuiui. Haha, jetzt geht's ab. Ziemlich windig, aber weil er Segler ist, darf Papa jetzt trotzdem mal ans Steuer. Doch als er dann rüber zum anderen Steuerrad geht, da passiert auf einmal das. Es ist weg. Seine Kappe fliegt weg. Und zwar mitten rein in den Ärmelkanal. Aber dann geht's halt ohne Mütze weiter. Aber damit hast du dich jetzt qualifiziert, dass du die ganze Strecke machst, ne? Aber mit Kaffeeladen. Ja, immer mit Kaffeeladen. Wie hat es sich angefühlt, mal wieder da ran zu stehen? Schön. Toll, ja.
Ich muss es wieder öfter machen. Jetzt ist wieder auf Das Geschmack ist ganz gekommen. eindeutig, ja, ganz klar. Macht auf jeden Fall Spaß, aber warum gibt's das eigentlich? Und das erzählt mir jetzt Andrew, der das alles gestartet hat. Du bist sozusagen der Chef hier, das habe ich Ja, richtig ja, verstanden. ja, ja. Aber ich habe das ja auf die Beine gestellt, weil ich dachte, das muss halt möglich sein. Das sollte auch ganz normal sein, dass wir die natürliche und schön herrschende Naturverhältnisse benutzen, um uns fortzubewegen. Aber Also- was ich denke, so, dass sowas zu starten hier und tatsächlich auch so kommerziell zu betreiben, hier mit dem Segelboot rüber zu fahren und ja, als das Fähre. passiert nicht auf einen Tag aufs nächste natürlich. Da ist für mich ein langer Weg. Zuerst einfach die Gedanken formulieren, recherchieren, was ist machbar, was ist legal, Ja. was ist der Markt. Seitens der Passagieren wollen Leute das überhaupt? Seit wann kann man hier offiziell buchen und mitfahren ungefähr? Seit letztes April, also nicht April 2025. Also das heißt, es ist jetzt ungefähr Ein Jahr. Ein Jahr, ja. Das ist, habe ich auch jetzt letztens erfahren oder gelernt, ist das ziemlich genau 200 Jahren, seitdem das die letzten Segelschiffe, kommerzielle Segelschiffe für Transporte und für Leute durch Dampfschiffe langsam ersetzt worden sind. Auf einmal tauchen am Horizont Oh ja. riesige Frachter auf. Also das heißt, jetzt fahren wir im Prinzip durch diese Schifffahrtsstraße durch, oder was? Ja, genau. Jetzt sind wir voll mitten in die Schiffsstraße, die nach Nordosten fährt. Ja. Und dann das andere Straße ist halt die ins Südwesten fahren. Wir dürfen nicht, dass sie aus dem Weg gehen müssen für uns. Oder wir müssen aus ihrem Weg bleiben. Ja. Obwohl wir Segelboot sind. Ja, aber- hier sind die Regeln anders. Hier sind sie verpflichtet, in ihrer Seestraße zu bleiben. Und wir sind verpflichtet, sie nicht zu verhindern. Und natürlich uns nicht in Gefahr zu bringen. Und dann kommen auch die schönen französischen Fischer. Die stellen auch ihre Fischerbäuer hier mit in der Straße. Auf die müssen wir auch aufpassen, weil die Seile können schön um die Schiffsschraube oder den Ruddersystem sich wickeln und dann haben wir auch Schwierigkeiten. Ja, das ist eine Boje oben wie diese hier, Ja. das rote. Das geht seine Leine nach unten und unten ist ein Fangkorb für Krebse und so. Okay. Aber oft haben sie von den Container, das was sie an der Oberfläche haben sie lange Leine, die einfach treiben ins Meer und die kann man einfach sich fangen. Ja. 14 Knoten macht er auch ins Wind. Wir sind hier in Boulogne losgefahren. Dover ist hier. All die grünen Punkte sind die anderen Schiffe, die ein Signal rausstrahlen, ein Kommunikationssignal. Und das ist unser kleines Boot hier. Sieht genau gleich groß aus wie die große Frachter, aber natürlich sind wir nicht. Information numéro 1, Mayday. Das Was ist ist passiert? eine Victor Volt, en position approximative 50 degrés, 07 47 nord, 001 degrés, 25 est. Un paddle est reporté. Reporté 3 personnes à bord. Vous entendez l'horizon noir. Das war wie ein Notsignal von der Überwachungsorganisation hier. Irgendwo ist jemand in Schwierigkeiten geraten und sie fragen nach. Aber es war alles auf Französisch halt. Ich denke, das war sehr kustennah irgendwo. Okay. Das heißt aber, da ging es dann jetzt so drum, dass im Zweifel wir hätten, wenn das hier gewesen wäre, in Ja, für dann Seenot wir sind- hätten dann reagieren müssen- müssen, oder? Ja, genau. Aber der ist nicht bei uns in der Nähe. Nee, ich denke nicht. Und ich habe mich jetzt hier gerade mal ein kleines bisschen weiter rausgetraut, um hier mal zu schauen. Es ist wirklich echt der Hammer.
Boah, der Wellengang. Krass, krasser Wellengang. Ich finde das hier eine absolut krasse, coole Experience. Das ist nicht zu vergleichen mit dem, wenn man einfach als Fußpassagier auf irgendwie so eine normale Fähre drauf geht. Oder, und das muss ich jetzt als Zugfan schon auch sagen, auch mit dem Eurostar, da wird es dunkel und dann wird es wieder hell und dann bist du da. Das hier ist was ganz anderes und wir brauchen schon auch eine Lösung. Wow, krass, hui. Wir brauchen halt schon auch eine Lösung, wie wir das in Zukunft machen wollen, wenn wir nicht mehr so viel mit Öl und Gas was machen wollen, nämlich weil der Klimawandel da ist. Und das Ding hier, das nutzt genau die Kraft, das haben die Leute schon vor über 2000 Jahren haben die schon genutzt, um übers Meer zu kommen. Jetzt hatte ich die Kamera gerade ausgeschaltet, da habe ich voll die Gischt ins Gesicht bekommen. Warte mal. Also, ja, ich habe gerade gesagt, coole Experience, aber es kann auch nass werden. Wir sind hier halt auf hoher See und wir haben auch relativ hohen Wellengang, auch wenn das in der Kamera, wie ich finde, gar nicht so krass rüberkommt. Aber das hat richtig gewackelt die ganze Zeit. Was ich gerade gelernt habe, was ich das finde, ist es hier im Ärmelkanal richtig Untiefen gibt, wo es 5 Meter und 10 Meter unter der Meeresoberfläche mit Sandbank gibt. Da können wir jetzt einfach hier drüber. Land in Sicht oder was? Ja, Land in Sicht. Kann man das erkennen auf der Kamera überhaupt? Ich glaube, auf der Kamera kann man es nicht erkennen. Ja, das ist ein Schiff, das sieht man auf. Ah ja? Ich denke, das ist eine Fähre, der Dover verlässt. Ah, ganz da hinten? Ja. Oh, Andrew, hattet ihr das eigentlich schon mal, dass hier einfach so pure Flaute ist und gar nichts geht und dann ihr mit dem Motor fahren musstet? Ja, sicher. Vor allem im Sommer, wenn es richtig warm wird, dann gibt es oft Tage, wo es wenig Wind hat. Und ja, dann sind wir auf den Motor angewiesen. Aber ich sage, es gibt sehr viel Optimierungspotenzial mit diesem Dienst, weil jetzt machen wir das auf ziemlich einem, ja, wie sagen wir, also das Boot ist mehr für Cruising konzipiert worden und wir könnten ich brauche eine größere Segel vorne für niedrigem Wind, die ich einfach ausrollen kann. Ich habe eine, aber das würde bedeuten, Segel wechseln. Also auf die gleiche Stange eine andere Segel. Und das ist so viel Aufwand für diese kurze Strecke. Also es gibt viele Sachen, was ich könnte machen, um auch bei niedrigem Wind besser zu fahren, doch noch den Fahrplan aufrechtzuerhalten. Du hast gerade geldmäßig angesprochen, ihr habt ja auch so ein Sale gemacht, dass es, und Leute angesprochen, dass sie ein bisschen spenden und so. Dafür, das ist für die Maintenance, sage ich jetzt mal, im Winter. Wie ist es denn so? Funktioniert es denn auf der Geldebene? Langsam, sagen wir ja. Also natürlich decken wir alle Kosten mit, was wir einnehmen. Ist nur die Frage, wie viel bezahle ich mich selber oder bezahle ich mich überhaupt was selber? Was kann ich mir alles leisten noch oben auf dem Nötigsten? Ja, und ich denke aber, ja, mit der wachsenden Anzahl Passagieren und jetzt dieses Jahr machen wir doppelt so viele Überfahrten. Das bringt mehr Geld rein und wir fahren wie effiziente ökonomische Weise, weil wir mehr Fahrten mit denselben Personalkosten haben etc. Die Wellen werden gerade ein bisschen höher. Also hier wackelt es gerade tatsächlich ziemlich stark. Ich muss mich jetzt... Die Kreiselfelsen kommen dann, Die da Kreiselfelsen kommen hinten, richtig raus jetzt. Ja, Ja, so ein bisschen sieht man es schon, ne? ja. Ah, jetzt sind wir, also das... Du hast gerade gesagt, dass es jetzt auch so eine Stunde ist, also wo es schon echt jetzt nah aussieht eigentlich da hinten. Das ist doch gar nicht mal so weit, ne? Ja. Ja, aber man muss erst mal hinkommen. Wir sind ja nicht schnell unterwegs. Das sind ja keine 150 auf der Autobahn, sondern wir fahren hier mit momentan, glaube ich, 6 Knoten. Das sind, jetzt hochrechnen, 10 Stundenkilometer oder sowas. Ein bisschen mehr. Man kriecht so dahin. Aber auch die Stunde geht wie im Flug vorbei und dann kommen wir auch schon richtig nah an den Hafen von Dover.
Aber jetzt wird das Segel eingeholt, ja? Ja, de vorder, ja. You want me to help? It goes both ways. One is easier, one is harder. Also jetzt helfe ich hier mit. Ah, da. Ah. Was für eine Überfahrt, mega. Hier, jetzt fahren wir rein in den Hafen von Dover und wir haben so gut wie die ganze Strecke einfach unter Segel gemacht. Ich finde es immer noch krass, dass Andrew genau sowas macht, dass er sich entschieden hat, ich will sowas anbieten, weil das ist genau das, was ich machen will. Ich bewundere Leute, die sowas machen und Andrew ist definitiv jemand, den ich deswegen bewundere. Ich wünsche ihm ganz viel Erfolg. Ich hoffe, dass das auf jeden Fall klappt. Ein Jahr hat er jetzt schon mal geklappt. Und dann wird's endlich Zeit für Papas Überraschung. Aber erstmal geht's jetzt noch rein in den Hafen und das Segel wird eingeholt. Aber dann wird Papa gefragt, möchtest du uns komplett in den Hafen reinlenken? Und er hat natürlich ja gesagt. Also einfach rechts von den roten Linie, ja. Von dem Die zwei, zwischen die zwei grüne Bäume da. Links von diese grünen Bäume und dann gibt es eine ganz scharfe Kurve nach links an die Ecke von dieser Wand hier. Mauer. Ich zeige dir einfach so geradeaus und dann dort geht. So, da ist der Papa jetzt gerade in seinem Element. Wir werden irgendwie vom Wind gedrückt und dann hast du vielleicht ein bisschen mehr Platz, ja, genau für also ja, ein bisschen. Also, aber es gibt eine ganze scharfe Linkskurve, ja. Ja, gut, und jetzt rein. Nicht festdrücken, so ist genug. Jawohl. Gut, und dann gerade diese kleine Durchgang. Oh, wir auch noch. Ja, wir sind noch nicht da. Du kannst vielleicht dort, ist einfacher. Geh mal schnell da durch. So, jetzt gehst du ziemlich nah an den gelben, die gelben Ballen da in der Wasser. Und dann sind wir gut. Einfach wenn du noch nicht nervös genug bist, ich habe das noch nie mit einem Passagier gemacht. Aber ich glaube, es ist kommt. Mega, was er noch darf. Und jetzt mehr diese Seite. Beide rückwärts, um das Boot zum Stillstand zu bringen. Du hast deine Arbeit geleistet, er seine nicht. Das ist eine tolle Erfahrung. Ich meine, so ein Boot habe ich noch nie angelegt. Und mit einer guten Führung kann man das richtig gut hinkriegen. Nee, hat sich richtig gut angefühlt. Das haben das Boot hingebracht. Ach ja, perfekt. Ja, Vielen Dank. Es hat Ja, mir richtig gerne. Spaß gemacht. gerne. Mega und gut. war schön, Ja. dass du dabei warst und könntest das aufnehmen. Ja, und dass Freu der mich. Papa jetzt hier noch reinfahren Ja, durfte. ja. Das muss ich jetzt noch mal wissen. Ja. Ist das, du hast gesagt, das ist das erste Mal, Ja. dass das mit irgendjemand machen durfte. Und er ist der allererste Also Passagier. Passagier. Ja. Glaube ich schon. Ja. Ja. Irgendwie jetzt passt. Guck mal, Papa, du hier, das ist jetzt für die Ewigkeiten die Annalen eingegangen bist du.
Ich kann es nicht jedem Passagier versprechen. Also, letztes Fazit. Was für ein Tag. Was für ein Tag, ne? Es war toll. Es ist einfach super, darüber zu segeln. Einfach als Fährüberfahrt. Ja, das ist wirklich ein Tag Freizeit. Das war ein Tag da ist man draußen, da ist man auf dem Wasser. Das ist einfach toll gewesen. Auf jeden Fall. Also, ich sag mal so, das ist eine Experience, die kostet sonst viel, viel mehr. Und hier kann man sie als Überfahrt haben. Und ich muss ehrlich gesagt sagen, das lohnt sich richtig und es macht auch Spaß. Und das, selbst wenn die Wellen so hoch sind wie jetzt, da geht es eigentlich erst richtig los, sage ich jetzt mal. Mir ist fast ein bisschen schlecht geworden, aber es hat geklappt. Das ist das Hat Gute. geklappt. Ja, die Nase in den Wind, Augen auf den Horizont und dann wird das. Genau, und das hat dann wieder, also wenn ich einmal rausgegangen bin, hat es wieder funktioniert. Was ich sagen will, ist, vielen, vielen Dank, dass ihr zugeschaut habt, dass ihr euch ein Video angeschaut habt, was jetzt nicht unbedingt mit Zügen zu tun hattet, aber ich habe gedacht, ihr könntet das möglicherweise cool finden. Vielen, vielen Dank fürs Zuschauen. Abonniert, liked, wisst ihr ja schon, wie es geht. Und wenn ihr unterstützen wollt, dass mein Papa und ich solche coolen Videos gemeinsam machen können, dann könnt ihr Kanalmitglieder werden. Und ihr wisst auch, wie das geht. Dann unterstützt ihr mich hier bei diesen Videos. Ich sage Tschüss und auf Wiedersehen. Bis zum nächsten Video.